Okay, Freunde, ich habe mir das ein bisschen zu Gemüte geführt und so, und es ist nicht so einfach wie leider gehofft, die Items, beziehungsweise was heißt die Items, vor allem die Pokémon zu finden. Auch wenn hier im Tunnel theoretisch Georoks wären, die sind halt irgendwie in diesen Kristalldingern, ähnlich wie Kleinstein, sprich, die müssen einfach wackeln, damit eventuell ein Georock rauskommt, und ja, auch hier in Panflam hatte ich irgendwie auch keinen Erfolg, dass da irgendwie eins spawnen würde. Ja, ich würde sagen, wir gucken nochmal einmal ganz kurz um, wo jetzt vielleicht nochmal eins kommen würde. Also mit den Spawns ist irgendwie auch ein bisschen seltsam. Stimmt zwar, dass hier theoretisch die Pannenflammen so kommen würden, aber offenbar ist das mit diesen Spawns ja ein bisschen, wie soll ich sagen, so vorprogrammiert offenbar, dass man das nicht irgendwie einfach so resetten kann, wenn man rein und raus geht. Sondern da müsste man schon zu einem viel früheren Zeitpunkt resetten. Sprich, ich müsste eigentlich, glaube zurück nach Jubeldorf gehen. Dann nochmal rauskommen. Und mich dann nochmal umgucken. Erst dann wird das komplette Ding respawnen. Also ja, die Wahrscheinlichkeit halt, welches Pokémon erscheinen könnte. Weil jetzt bin ich eigentlich wieder zu weit, oder? Genau. Es gibt hier noch einen anderen Ort, zum Beispiel für die Panflam. So irgendwie auch ein paar, ja, da war ich auch schon mal. Wo noch ein paar Taubsis sind. Taubsis sage ich schon, Quatsch. Balbini natürlich, Entschuldigung. Hier ist noch ein ziemliches Alpha-Dam hier. Plex, was ziemlich Damage macht. Ja, dem wir ja vorhin schon mal das Vergnügen. Nicht unbedingt eins der netten Sorten, muss man leider sagen. Leider. Aber ja, das halt so ist, eben, dass halt irgendwie Pokémon spawnen irgendwie so funktionieren und da einfach rausgehen, wieder reingehen und dann hat man's. Muss man natürlich auch erstmal wissen. Ich wollte gerade sagen, Golbert, willst du mal kämpfen oder was ist los? Oh, sogar ziemlich stark, okay. Das gefällt mir, gibt viele Punkte. Ja, aus dem Grund machen wir uns direkt auf zu Evoli. Weil zumindest die Alpha-Variante müsste eigentlich immer dort sein. Hm, habe ich das gefangen? Warte mal. Fangen wir mal ein starkes Golbat. Ja, natürlich nur, wenn es will, wenn es keinen Bock hat, dann... Ihr könnt natürlich auch... Sag mal... Ist gut jetzt, ja? Ich mache Hypnose, komm. Er schläft so nicht, aber es wird ja ein bisschen schläfrig, hey? Da ist ja fast ähnlich. Damm hier, du enttäuschst mich. Komm, Schniegel, du bist dran. Du. Sag mal! Jetzt geht er mir echt ein bisschen auf den Sack. Ja, wenn es halt darum geht, bestimmte Pokémon zu suchen bzw. zum Spawn zu zwingen, dann muss es, glaube ich, schon eher Ostscreen machen und wir holen sie uns einfach in einer Folge. Irgendwie so müssen wir das Ganze mal ein bisschen angehen. Weil sonst wird das nix. So. Aber zumindest markiert ist alles schon mal. Hey, auch hier mit Panflam, das ist alles cool. Dann machen wir uns wirklich erst einmal kurz hier hinauf, um das Item zu holen. Genau, hier haben wir auch die Schwalbini. Also eben hier eigentlich müsste, dass wir irgendwie rausgelesen haben, müssen eben auch die Panflams sein. Also wir sind in der Nähe. Aber ihr seht, dass ihr nichts seht. Also hier ist nichts. So, warte mal, ich muss sowieso in die andere Richtung.
Eine Minimap. Also wenn es etwas gibt, was man für den Entwickler noch irgendwie sagen kann, da fehlt noch was, dann sind es garantiert solche Dinge. Also finde ich zumindest. Die Minimap wird dem Spiel echt gut tun. So, jetzt auch schon die Tasche. Ich sehe sie doch. So, perfekt. Dann, ich will ja sowieso hier rüber, also machen wir das natürlich kurz und schmerzlos. Ja, da steht alles noch. 7 Brücken musst du gehen. Hey, Bammelin! Bisschen größeres Exemplar. Hey, was geht ab? Na? Wollen wir catchen? Wollen wir? Du willst catchen, hä? Ja, Mann, das willst du. Irgendwie so ein Typ will doch irgendwie noch ein großes Bammelin haben. Aber ich nicht, dass er gleich groß war. Dürfte also passen. Oh. Gar nicht gesehen, dass das so ein tiefes Level hat. Entschuldigung. Habe ich echt nicht gesehen. So. Gucken wir ihre Tasche wieder. Da muss ich mal ganz kurz noch darüber. Oh, okay, das war ein Bild hatte gerade. So hätten wir das auch. Also, und hier drüben sollen irgendwo noch wilde Evolis sein. So, kein Evoli und Bonita ist auch nicht schlecht. Ja, die Tolure jetzt wieder ein bisschen schwächer, aber okay. Mal sehen, mal kurz einen Schmerz los. Da drüben könnten wir uns eins noch fangen. Okay. Ja, toll. Klaut direkt auf mich zu. Das ist ein Wittlauch. Perfekt. So, also das wilde Evoli selber hier sehe ich nicht. Und irgendwo hier soll ein Alpha-Evoli sein, hä? Offenbar auch eine Verarsche. Okay, also muss sagen, bisher stimmt die Liste hier, die ich habe, irgendwie überhaupt nicht. Das ist irgendwie ein bisschen enttäuschend. Aber eigentlich sollte sie funktionieren. Das habe ich auch schon mal im Stream gesehen und so. Also eigentlich... Da muss ich irgendwie hier für, keine Ahnung, mit einer bestimmten Nacht oder so. Hier sollte ein Alpha-Evoli sein. Also eigentlich genau hier, wo ich jetzt stehe. Hier. Was immer genau hier soll es sein. Ich sehe aber keins. Oh, das ist enttäuschend, okay. Komm, jetzt was, wir gehen zurück in die Stadt. Vielleicht taucht es auch nur auf, wenn generell Evolis auftauchen und das Ganze neu spawnen muss oder so. Das kann natürlich sein. Hat eigentlich irgendwie auch Sinn, wa? Dass auch die Alpha-Variante einer Spezies nur dann auftauchen, wenn die Spezies selbst auftauchen würde. Wäre sonst ein bisschen creepy. Jo. So. Ansonsten...
Auch Materialien so, beziehungsweise verlorene Taschen haben wir gefunden. Sehr gut. Ching, ching, ching. So, Bammelin, Forschungslevel 10. Sehr gut. Igelava, waren jetzt schon Forschungslevel 10, aber jetzt einfach irgendwas Neues. Ah, wegen Flammenrad, Krafttechnik gesehen, Tempotechnik gesehen. Ja, natürlich geht noch mehr, aber ist eh schon Stufe 10. Versteht ihr? Also insofern, das ist eh schon komplett. Ah ne, Wächter ist ja gar nicht, so ein König. Entschuldigung, das mit der Xanther war ja falsch. Er ist ja ein König und kein Wächter. Dieses Licht, das gen Himmel verschwunden ist. Du hast den König also besänftigt, habe ich recht? Oh, was sehe ich denn da? Kann das wirklich sein? Ist das eine Tafel? Darf ich mir mal etwas näher ansehen? Viel Spaß. Darauf sind Worte eingeritzt. Dort, wo das Universum geboren wurde, steht auch seine Wiege. Scheint ein Teil deiner Legende zu sein. Wo ist sie her? Bekommen. So, ein Tafel hast du alles von da mit dir bekommen, als es dich für würdig befunden hat. Ein anderer von Xanther, nachdem du es besänftigt hattest. Oh, das bringt mein Blut in Wallung. Ich vermute, dass weitere dieser Tafeln in ganz Hisui verstreut sind. Wenn sie alle finden und das Rätsel ihrer Inschriften lösen, könnte uns das womöglich zu einer großen Entdeckung führen. Ja, zu Arceus. Ach, nichts zeigt meine Neugierde mehr als die Mythen und Rätsel der Vergangenheit. Das zeigt so der wahre Reiz des Lebens. Und wie dem auch sei, die Pflichtruf. Bis dann. Bye, bye. Mach's gut, Kumpel. So. Floriastraße. Ich glaube, wir haben wieder keine Items, wa? Ah, nee. Das Fundsachenforum. Sehr schön. 420. Darauf lässt sich aufbauen. Was kann ich irgendwie? Missionsliste haben wir noch irgendwie. Sidequests. Ja, aber ich habe leider nur einen Bammelin, das bringt leider gar nichts. Oh, warte mal, wir haben ja Abend. Können wir gucken, ob da wirklich irgendwie ein Trifler mit einem Kind spielt. Das würde mich jetzt auch noch interessieren. Kann damit hier lustigerweise hier nicht rufen. Oder? Ist doch Abend. Offenbar irgendwie auch nicht mehr. Doch, da. Erwischt. Hallo, du da vom Forschungstrupp. Ich würde gerne nach Hause gehen, aber Triffeln lässt mich nicht los. Bitte hilf mir, nimm meine Hand und zieh ganz doll dran, ja? Klar. Bis der Arm weg ist. Nun. Jo, jetzt kann einer nach Hause. Aber Triffeln ist kein böses Pokémon, weißt du? Ganz bestimmt nicht. Es macht so viel Spannung, mit ihm zu spielen. Da haben wir den Erwachsenen nichts von ihm erzählt. Ich heiße übrigens Takeo. Also dann, tschüssi. Ciao, Takeo. Sehr schön. Gehen wir zurück ins Dorf. Kimba, wo war der? Das ist ein neuer Nebenquest. Ach du Scheiße.
Täusche ich mich jetzt oder wird das Dorf nach und nach lebendiger? Ich habe es gesehen, ich habe es mit meinen eigenen Augen gesehen, wirklich. Was denn? Das rote Irrlicht. Als ein Sonnenuntergang in der Windpassage unterwegs war, ist es wie aus nichts von mir erschienen. Schon wieder eine Geistergeschichte? Ich glaube, am besten kein Wort. Meine Schwester saugt sich immer so das Zeug aus den Fingern. Ihr sagt mir gar nichts aus den Fingern. Das rote Irrlicht habe ich wirklich gesehen. Ach ja, das glaube ich erst, wenn ich es sehe. Also bis dann, ich bin mal gespannt. Warum glaubt mir niemand? Ich habe es wirklich gesehen. Du gehörst zum Forschungstrupp, oder? Für dich soll es doch ein leichtes sein, das rote Irrlicht zu fangen. Bitte fang das rote Irrlicht, das ich gesehen habe, und bring es zu mir. Das Rätsel roten Irrlichts. Ja, davon haben wir gehört. Es geht im Prinzip, wie man es von Irrlichtern kennt, um ein Geist-Pokémon. Und welches Pokémon? Natürlich, es geht um... Na, genau. Krippuk, wie auch sonst. Ja, ein paar Pokémon sind hier. Kann man nicht anders sagen. So, Missionsliste. Der Königswall, es ist klar. Wo ist denn er jetzt überhaupt? Oh, natürlich am Anfang der Stadt. Oh. Und eigentlich könnte ich auch mal die Bidiza-Quest noch machen. Ich schreibe das für die nächste Folge auf. Gehe ich recht in Annahme, dass du mehr über die Sache mit Drifteln herausgefunden hast? Ich bin ganz Ohr. Ja, das war ein Kind, das gespielt hat mit einem Driftlon und beide sind Freunde und das ist doch cool. Also das Driftlon Takeo sonst gebracht hätte. Mal schauen, ob es zu schicken. Du konntest Schlimmeres verhindert werden. Das haben wir nur ihr zu verdanken. Ja, ein bisschen übertrieben jetzt, aber okay. Okay. Und doch jetzt mit der Hauptquest weiter. Ich gehe aber noch ganz kurz was verkaufen. Das glaube ich noch drin liegen. Nicht bei dem. Er war doch der Händler. Oh, neue Anleitungen. Reisköder, eine Ähre Unterreisen, eine Portion Köderteig. Okay. Treffervitaminen. Subarznei müsst ihr eigentlich... Das was ich vermute. Ching ching. Etwas zum Verkaufen. Ja, warte mal. Danke. So. Stimmt, wir wollen noch eine Puppe haben. Das kann man eigentlich auch noch machen dann. Naja, genau, ein paar Dinge zu tun. So, wär's mal. Also, ich muss dazu den Buku. Zum Big Boss. So, es scheint der Professor eine Quest für uns. Aber dazu gleich. Boss, bin da. Hervorragende Arbeit. Ich habe bereits erfahren, dass du das in Rage fallende Axander besänftigt und den Frieden wiederhergestellt hast. Obwohl du für uns bloß ein Fremder bist, der vom Himmel gefallen kam, hast du der Galaktik-Expedition vorbildlich gedient. Damit hast du dir ein gewisses Maß an Respekt erarbeitet. Allerdings ist damit noch lange nicht getan. Wie man hört, sind auch in anderen Gebieten Hisuis Könige und Königin in Rage geraten. Deshalb musst du auch weiterhin Pokémon erforschen und dich für Jubeldorf nützlich machen. Doch genug geredet. Die anderen Mitglieder der Forschungstrupps sind jetzt wohl schon in der heißen Kost. Du sollst dich ihnen anschließen. Danke. Ich nehme wieder die üblichen Kartoffelmochi, Mobeshi, 3 Personen und keine weniger. Und ansonsten noch was Leckeres in der Küche zusammenzaubern, bring es gleich mit, ja? Denn Eskapaden sind hier in aller Munde. Du kannst zum Glück reden, dass du den Kampf gegen Axanto überstanden hast. Unsinn, Michael war gut vorbereitet. Außer bin ich mir sicher, dass er während des Kampfes immer gut auf Axantos Bewegungen geachtet hat.
Dieser Sieg war kein Glück, sondern das Ergebnis sorgfältig verarbeiteter Anstrengungen. Dank Michael kann der Forschungstruppe jetzt viel sicherer seiner Arbeit nachgehen. Wenn du dich noch sicherer fühlen willst, solltest du das Item aus dieser Anleitung herstellen. Welche hat sie mir überlassen? Rauchkugeln. Eine Rauchknollen an ein Rundblatt. Noch nie gesehen. Yes, wir müssen uns nicht mehr befürchten, von Xanto angegriffen zu werden. Jetzt können wir in aller Ruhe die Pokémon erforschen, die im Obsidian Grassland leben. Ist doch geil, Mann. Ja, durchaus. Ja, bin ich müde. Michael. Hm? Ich habe auf dich gewartet, Michael. Mein Name ist Jula. Ich möchte dir etwas ganz Wichtiges sagen. Kannst du kurz mitkommen? Okay. Das bleibt bitte unter uns, ja? Und geht in Hisui um. Hunderte Jahre ist es her, da wurde ein gewisser Unruhestift von den Missetanen versiegelt. Aus irgendeinem Grund ist das mysteriöse Siegel nun gebrochen worden. Wir müssen eingreifen, Schlimmeres verhindern. Ich bitte dich, Michael, setz das zerbrochene Siegel wieder in Stand. Worum geht's überhaupt? Oh, ich danke dir. Du glaubst mir nicht, wahr? Ich wusste, dass du mir helfen würdest. Ich gebe dir zunächst einmal diesen Spirit-Kern hier. Pass gut darauf auf. Yes! Es geht um Krippuk. Mit diesem rätselhaften Stein kann man violett leuchtende Geisterlichter einsammeln. Tja, das ist eben dieses Irrlicht, von dem die Rede ist. Die ehemals liegenden Geisterlichter sind über ganz Hisui verstreut. Es sind übrigens 107 an der Zahl. Und im Spirit-Kern lassen sie sich wieder einsammeln. Normalerweise sind sie unsichtbar. Wenn du den Spirit-Kern dabei hast, kannst du sie sehen. Ich weiß, dass er damit viel verlangt, aber bitte versuch sie alle einzusammeln, ja? Hier irgendwo in der Nähe sollte eins der Geisterlichter sein, damit könntest du anfangen. Oh, sieh mal, da ist eins. Berühre das Geisterlicht und beobachte genau, was passiert. Ja, ich muss ja erstmal darüber. Achso, wir sind Brücke. Entschuldigung, ich wollte bloß ganz schnell darüber. Hast du gesehen, wie es vom Spiriken eingesogen wurde? Es scheint, dass ich diese Aufgabe der richtigen Person anvertraut habe. Wenn du wissen möchtest, wo du als nächstes suchen solltest, frag mich einfach. Und als Dankeschön für deine Mühen werde ich dir einige tolle Belohnungen geben. Ich warte hier auf dich, Michael. Geisterlichter im Dunkel der Nacht. Ja. Auch das kriegen wir hin, Freunde. Eben auch dank der Karte müsste das eigentlich easy sein. Also dank der Online-Karte hier. Wow, der Friseurladen der Galaktik-Expedition ist echt schick. Hey du da, du bist Michael, richtig? Du warst es doch, den herumwütenden König des Waldes Xanto wieder beruhigt hat. Ja. Ah, du bist richtig berühmt, musst du wissen. Einige haben sogar Angst vor dir. Schließlich hast du dich so furchtlos an der Pokémon entgegengestellt, die dem ehrwürdigen Sino nahestehen. Ach, ich heiße übrigens Hinatsu. Ich bin ein Wächterin des Diamant-Clans und leidenschaftliche Friseurin. Freut mich, dich kennenzulernen. Es musste mich leider entschuldigen, ich bin mit dem Buko verabredet. Bis dahin. Hinatsu in der Zwickmühle. Okay. Sie hat also auch ein paar Probleme. Ja, kann ich verstehen. Wem geht's nicht so? Alter, überall neue Quests. Ja, leck mir am Arsch, ey. Kann ich vielleicht auch mal eine Quest irgendwie wieder abschließen oder so? Da ist ja... Großes Bammelin. Ich habe aber leider nur einen. Das wäre ein Biliza. Das ist doch kein rotes Irrlicht gewesen? Okay. Alles klar, Freunde. Dann werden wir uns doch in der nächsten Folge mal darum kümmern.
Wieder mal ein bisschen Side-Quest, würde ich mal sagen. Das macht, glaube ich, momentan am meisten Sinn. Und hier wieder viele Quests wieder offen sind. Sah generell jetzt hier so aus. Entwickeln momentan noch gar nichts. Hätte mich auch gewundert. Spirit können einen. Okay. Wir können wir mehrere haben. Super. Ein paar Schwerbälle und so. Ja, ja, doch, doch, das kommt schon gut. Die Frage ist, ob ich vielleicht mal Triftlon ablegen soll und dafür ein anderes Pokémon mitnehme. Weide 1, Weide 2. Es Weide, wer Weide. Okay, man natürlich das Sichlo hier ist hat ein bisschen mehr Power und Verteidigung, aber das ist natürlich wesentlich schneller. Und wenn wir durch eher ein bisschen auf Speed gehen, also ich glaube, ich nehme mal das Ding mit. Und lege dafür tatsächlich mal Driftlon ab. Ja, ich glaube, das käme gut. Golbat, ja. Ich habe jetzt auch ein cooles Pokémon zum Entwickeln, aber mal noch abwarten. Sortieren nach Pokémon geht nicht, wa? Ja, direkt so straight abgelegt. Ja, wir brauchen Bammelin, Freunde. Wir brauchen noch ein paar Bammelins. Ich hoffe, dass eins von irgendwie ein größeres ist, oder zumindest größer als die anderen normalen. Wir müssen natürlich noch einen Pidizza mitnehmen, der ist klar in der Quest, das wissen wir auch. Und ja, das will es mehr. Schauen wir uns nächste Folge an, Freunde. Zurück bei Pokémon Legenden Arceus. Ich sage an der Stelle vielen Dank fürs Zusehen. Und mit Sichlon-Gepäck. Yeah. Jo, Mann, du hast recht. Du bist cool drauf, Sichlor. Gefällt mir. Natürlich theoretisch direkt zum Sherox entwickeln. Einfach mal einen Metallmantel kaufen und den drauf anwenden. Wäre natürlich auch eine Option. Aber ganz ehrlich, nee, also Sherox schon cool, aber wenn wir natürlich schon mal hier so ein neues Spiel haben mit neuen Pokémon, neuen Formen etc. Ja, ist gut, sicherlich bin ich die Folge schon. Dann machen wir es natürlich so, wa? Also, in dem Sinne, danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal zurück bei Pokémon Legenden Arceus. Ein paar Sidequests machen. Und gucken, ob wir noch irgendwo noch ein paar geile Pokémon finden. Bis dahin, bye bye.